Kann ich von deinen Augen erzählen, obwohl wir uns fremd sind, mit unseren Welten und anderer Straße? Darf ich über dein Gesicht die schönen Farben legen, das glatte mit ein paar Zeichenstrichen? Und welche? Was ist, wenn einer Zaubergeschichten malt mit deinen Haaren und hat eine tiefe Stirn wie die Scherken? Zum Greifen nah, entwischt du lachend, hinterlässt einen Erben auf Widerruf mit Geschrei? Ich will mich nicht beschweren. Du könntest nach L.A., kommst aber zum Puppenspieler.